And the more that we reflect on his teaching and the suffering that he and his companions went through, the easier it is for us to understand what we're in. Und umso mehr wir darüber nachdenken, über die Leiden nachdenken, die er und seine Gefährten mitgemacht haben, umso leichter wird es für uns in unserer Situation. Any prophet who brought the message of La ilaha illallah suffered. Jeder Prophet, der die Botschaft von La ilaha illallah, es gibt keinen Gott außer Allah, gebracht hat, er hatte leiden müssen. There are other people who didn't believe in God at all, and they suffered too. Es gibt andere Menschen, die noch nicht mal an Gott geglaubt haben, die aber auch Leid erfahren mussten. Some believed in a multiplicity of gods, many gods. Einige glaubten an mehrere Götter. And they also suffered in this life. Und die hatten auch Leiden in diesem Leben gehabt. What's the difference? Was ist der Unterschied zwischen deren Leiden und dem Leiden der Gläubigen? Some people might say, well, it doesn't seem that there was any difference at all. Manch einer denkt vielleicht, es scheint da überhaupt gar keinen Unterschied zu geben. For us as Muslims, we know that when we experience these difficulties, it's actually a way for us to draw even closer to Allah. Wir Muslime wissen, dass wenn wir solche Schwierigkeiten haben, dass es für uns sogar ein Weg ist, Allah näher zu kommen. And also that the suffering here removes suffering in the next life. Und dass sogar das Leiden in diesem Leben, das Leiden im jenseitigen Leben aus dem Weg räumt. So if we're patient and persevering or sabr, if we'll hold on to that, then this is the best for us. Das heißt, wenn wir geduldig sind, während wir leiden, dann ist das das Beste für uns. And alhamdulillah that Allah gave us a surah to remind us about the subject. Und Alhamdulillah, dass Allah subhanahu wa ta'ala uns eine Sure im Koran gegeben hat, uns an dieses Thema zu erinnern. The importance of staying with the correct belief and doing the righteous deeds. Die Wichtigkeit, den richtigen Glauben zu haben und die richtigen Werke die rechtschaffene Werke auszuführen. And encouraging each other about the truth of La ilaha illallah. Und sich gegenseitig zu motivieren, über die Wahrheit zu informieren von La ilaha illallah. And always reminding each other and encouraging each other to be steadfast, persevering and patient. Und sich immer gegenseitig zu erinnern und motivieren, standhaft und ausdauernd, geduldig zu sein auf diesem Weg. Or as Allah subhanahu wa ta'ala qala fil Quran al-Kareem, oder wie Allah im Koran, im edlen Koran sagt, Bismillahir Rahmanir Rahim, im Namen Allahs, des Allerbarmers, des Barmherzigen, wal as, beim Nachmittag, innal insana lafi khusr, wahrlich der Mensch ist im Verlust, illa alladhina amanu außer denjenigen, die glauben wa amilu salihat und gute Werke tun wa tawassaw bil haqq und sich gegenseitig die Wahrheit ans Herz binden wa tawassaw bis sabr. und sich gegenseitig zur Geduld auffordern. And we as Muslims are between two important things. Und wir als Muslime stehen zwischen zwei wichtigen Dingen: Hope and fear. Hoffnung und Furcht. We have, of course, the fear of punishment because we know if we're bad, there will be justice. And if we don't see justice in this life, it will be in the next life. Wir haben natürlich Angst vor Bestrafung, denn wenn wir etwas Schlechtes tun, dann wissen wir, dass es Gerechtigkeit gibt. Und wenn es keine Gerechtigkeit hier gibt, dann wird es Gerechtigkeit im Jenseits geben. So this is the fear. So, das ist die Furcht. The hope, Die Hoffnung, the hope is for the mercy of Allah and the reward in the next life. die Hoffnung ist auf die Barmherzigkeit, auf die Gnade Allahs und die Belohnung im jenseitigen Leben. The psychiatrists and people that work with the mind tell us that a human being is constantly between these two things. Psychologen, Menschen, die sich mit dem Wesen oder der Psychologie des Menschen beschäftigen, sagen, dass der Mensch immer zwischen Hoffnung und Furcht lebt. We are either
hoping for a reward or we're fearing a loss. Entweder wir hoffen auf eine Belohnung oder wir fürchten einen Verlust. And so for us as Muslims, we look forward always for Allah's mercy, His forgiveness, and His rewards in the next life. Und daher, wir Muslime hoffen immer auf die Barmherzigkeit und die Gnade Allahs und die Belohnung im jenseitigen Leben. And it really makes it better for us when we see the oppression, when we see the difficulties, the aggression against us as Muslims in the world. It makes it easier for us when we keep this in mind. Und wenn wir die Ungerechtigkeit, die Unterdrückung der Muslime in der Welt sehen, dann macht dies die Lage in unserem Bewusstsein leichter für uns. When the disbelievers and those who don't really have the understanding about Allah and His plan, when they encounter those difficulties, look what they do. Wenn die Nichtgläubigen mit solchen Problemen konfrontiert werden, dann schaut euch an, was sie tun. Don't they turn to alcohol and drugs and other things? Fangen sie nicht an, Alkohol zu trinken oder Drogen einzunehmen oder andere Dinge. And when it seems like there's no hope for them in this life, they take their life and commit suicide. Und wenn sie denken, dass es keine Hoffnung im diesseitigen Leben für sie gibt, dann nehmen sie ihr Leben, indem sie Selbstmord begehen. And who is the winner? Und wer ist dann der Gewinner? Shaitan. Der Satan. And they spend the rest of eternity with Shaitan. Und sie werden den Rest der Ewigkeit mit dem Satan verbringen. But for the Muslim, no matter how difficult, we still have our iman. Aber für den Muslim, egal wie schwer es auch ist, wir haben immer noch unseren Iman. We know there's justice. Wir wissen, es gibt Gerechtigkeit. We know that it will be made right. Wir wissen, dass das Recht kommen wird. And we know that Allah is the best judge. Wir wissen, dass Allah der beste Richter ist. And those tyrants who go through this life taking and taking and taking, and it looks like they got away free, they didn't get a thing. Und Tyrannen, die in diesem Leben genommen haben, und es sieht so aus, als wenn sie einfach so weggekommen sind, sie werden nicht frei, unbestraft wegkommen. Whether they ran off to South Africa or South America, Allah knows where they are. Egal, ob sie nach Südafrika oder nach Südamerika flüchten, Allah weiß, wo sie sind. And they will pay. Und sie werden bezahlen. And no matter how we suffer, Allah knows what we're suffering, and He can reward us. Und egal wie wir leiden, Allah weiß, wie wir leiden, und kann uns belohnen. But as Muslims, we don't look for our reward in this life. Aber als Muslime, wir schauen nicht auf die Belohnung im diesseitigen Leben. We realize the value of giving. Wir verstehen den Wert des Gebens. Where the disbeliever only realizes the value in saving. Während der Ungläubige nur den Wert des Sparens, des Nehmens kennt. He calls it saving when he's able to buy something at a lower price. He said, I was saving. Nennt es Sparen, wenn etwas für einen niedrigeren Preis erhalten kann. He calls it saving when he doesn't give any charity. Nennt es Sparen, wenn keine Spende abgibt. He calls it saving when he's able to keep his money from being taxed, when he's able to keep it hidden away, when he's able to be a miser. He calls it saving. Nennt es Sparen, wenn geizig ist, wenn seine Steuern irgendwie versteckt und nicht bezahlt. Das nennt Sparen. In Arabic, it's called bakhil. Im Arabischen nennt man es Bakhil, also geizig. Stingy. Geizig. You think so? I think so, yes. Yeah. I hope so. I hope so. So the point we're making is that we as Muslims, even when we have little, we are generous. Und das heißt, wir als Muslime, selbst wenn wir wenig haben, sind wir großzügig, oder sollten wir sein. We're the strangest people on this planet. Wir sind die komischsten Leute auf dem Planeten.